Freitagabend hatte alles, was einen Sommerabend unvergesslich macht. Eleganz, Musik und ein Hauch von Glamour. Pünktlich zur Premiere hat sich der Schlosspark von Thurn und Taxis in ein Paradies für Genießer verwandelt. Die Schlossfestspiele 2025 endlich wieder. Auf was freuen Sie sich denn ganz besonders? Also erstmal auf den heutigen Abend mit diesem prachtvollen Wetter freue ich mich besonders und ich freue mich natürlich auch auf die ganze Woche und habe gerade fest gebetet in der Kirche, dass wir die ganze Woche schönes Wetter haben. Ob Kulinarik, Dekoration oder Atmosphäre, das Team um Steffi Birnthaler sorgt für ein rundum stilvolles Erlebnis. Und auch für Organisator Ludwig Söll lohnt sich die harte Arbeit, wenn man dann im atmosphärischen Schlosshof steht. Super, es ist immer ein wahnsinniges Erlebnis. Man plant das ganze Jahr lang und dann steht man einfach hier und es funktioniert und man sieht die Gesichter, die sich freuen, weil sie einen tollen Abend hier verbringen können und das erfüllt schon fast mein Herz, ja. Also die Anspannung verfliegt nie ganz, aber wenn man dann drin sitzt und man wird von der Geschichte in so einen Bann gezogen, dann verliert man sich auch und dann ist auch die Anspannung mal ein paar Stunden weg. Während sich der Platz vor der Bühne füllt, steigt die Spannung. In den ersten Reihen Prominenz aus Kultur, Politik und Gesellschaft und die fürstliche Familie. Mit Nabucco von Giuseppe Verdi bringt die Premiere ein Drama über Macht, Wahnsinn und Erlösung auf die Bühne. Ein eindrucksvoller Auftakt für die Schlossfestspiele 2025.